Zu den Gazellen und Antilopen, die in der Savanne leben, gehört das winzige, scheue Dick-Dick, das bei jedem Anzeichen von Gefahr im Gebüsch verschwindet. Auch das Gerenuk mit dem extrem langen, schlanken Hals, das auch im stacheligsten Gestrüpp noch an die schmackhaften Blüten und Blätter herankommt, die andere nicht mehr erreichen. Gerenuks trifft man meist alleine oder paarweise an. Ihre nahen Verwandten, die Impalas, dagegen leben in großen Gruppen. Doch auch die Impalas ziehen den Schutz von lichten Wäldern, der offenen Grassavanne vor. Unter den sprungstarken Gazellen sind Impalas die unvergleichlichen Meister. Die Oryx-Antilope mit der dunklen Gesichtsmaske, den spitzen, geraden Hörnern und dem grau-beigen Fell ist die auffälligste aus der großen Familie der Antilopen. Antilopen sind Paarhufer, Pflanzenfresser, bei denen die männlichen Tiere immer ein Geweih tragen. Oft sieht man kleine Trupps verschiedener Antilopen zusammen, wie hier die große rotbraune Topi- oder Leier-Antilope, die sich die Weide mit der viel kleineren, grazilen Thompson-Gazelle teilt. Manche der Grasfresser ziehen weit umher, um genügend Nahrung zu finden. Andere, wie diese männliche Topi-Antilope, markieren und verteidigen ihr eigenes Revier.